السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Propheten sallallahu alaihi wasallam, die in der Schlacht von Badr teilgenommen haben, über ihre Begebenheiten, über ihr Leben habe ich berichtet. Heute werde ich erneut dieses Thema aufgreifen und fortführen. Heute, die Gefährten, über die ich berichten möchte, ist erstens Hazrat Umara bin Hazm, Hazrat Umara war von den 70 Gefährten, die in der Bait Akbar Saniya teilgenommen haben. Sein Bruder Amr bin Hazm und Marwin bin Hazm waren auch Gefährten. Sie waren in der Schlacht von Badr und in der Schlacht von Uhud und auch in den anderen haben sie mit den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. Beim Sieg von Mekka hatten sie die Flagge der Najjar in der Hand. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat die Bruderschaft von Muara und Morris bin Nisla eingeführt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, nach dem Ableben des heiligen Propheten, die Fitna, die entstand nach dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, auch hier in diesen Schlachten gegen die Gegner hat er teilgenommen und seinen Märtyrertod erlitt er in der Schlacht von Yamama und seine Mutter hieß Khalda bin Anastar. Abu Bakr bin Muhammad sagt, dass eine Schlange Hazrat Abdullah bin Sa'd gestochen hatte und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nimm ihn zu Hazrat Umara, damit er ihn behandelt. Er sagte, o mein Gefährte, o Prophet, er ist kurz vor dem Tode. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nimm ihn zu Umara und er wird inshallah, Allah Ta'ala wird ihn inshallah heilen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte ihn diese Heilungsmethode gelehrt. Und es ist so, man sollte nicht glauben, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam abhängig war von Hazrat Umara, von seiner Methode der Heilung, denn der heilige Prophet hat dies ihm gelehrt. Und die Segnungen, alle Segnungen waren von Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam hier enthalten.
Heuchler, es wird berichtet, dass Heuchler zum heiligen Propheten kamen, den Islam, die Botschaft des Islams hörten und darüber sich lustig machten. Einmal kamen einige Heuchler in der Masjid al-Nabwi und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sah sie, dass sie untereinander sich unterhielten und tuschelten. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass sie aus der Moschee vertrieben werden sollen. Sie sollen aus der Moschee gehen. Und Hazrat Ayub ging zu Hazrat Qais, der von Najjar war und der in der Zeit der Unwissenheit der Führer der Götzen in dieser Zeit war, und er nahm sein Bein und schob ihn nach draußen. Dann ging er zu Rafi bin Ubayya und er war auch von Najjar, von Banu Najjar. Und er nahm ihn auch mit nach draußen. Hazrat Abu Ayyub sagte, O ihr Unwissenden, ihr Heuchler, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ihr sollt euch von der Moschee des Propheten entfernen. Und Hazrat Umara ging zu Zaid und nahm ihn auch mit nach draußen. Dann hat Hazrat Umara ihn am Hals geschlagen mit seinen beiden Händen und er fiel zu Boden. Der Hazrat Umara sagte, O du Heuchler, möge Allah dich bestrafen. Und die Strafe, die Gott für dich bereitgestellt hat, ist schlimmer als das, was du hier erhältst. In der Schlacht von Tabuk, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gen Tabuk gegangen ist, während der Reise verlor man die Kamelstute des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Man verlor eine Sache, die gefunden werden sollte. Und Hazrat Umara war auch in dieser Zeit anwesend. Im Zelt von Hazrat Umara war Hazrat Zaid. Er war vom Kabila, vom Stamm Banu Kanka, er war ein Jude. Derjenige, der den Kamel, die Sachen auf den Kamel packte, Zaid sagte, der gleiche Zaid, der den Islam annahm, aber im Herzen heuchlerisch war und sagte, naiv, sagt nicht der heilige Prophet, dass er ein Prophet ist und Gott ihn mit verborgenen Wissen lehrt, und woher sagt ihm Gott nicht, wo die verlorene Sache ist? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dies mitbekommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, eine Person sagte, dass Mohammed sallallahu alaihi wasallam sagt euch, dass er ein Prophet ist und denkt, dass er euch Offenbarungen und Botschaften von Allah geben kann, und er weiß nicht, wo seine Kamelstute ist, denn diese ist verloren gegangen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich schwöre bei Allah, ich weiß nicht, außer das, was Gott mir an Wissen gegeben hat. Und wenn Allah mir es sagt, dann sage ich es weiter. Und
Und dann, um diesen Heuchler mundtot zu machen, hat Allah den heiligen Propheten eine Offenbarung gegeben, wo sich die Kamelstute befindet. Und er nannte den Ort und sagte, geht dorthin und holt die Kamelstute zu mir. Und die Gefährten gingen zu diesem Ort und fanden sie auch und holten sie zurück. Und Allah Ta'ala hat, um die Vorwürfe des Heuchlers zu widerlegen und ihn mundtot zu machen, eine Offenbarung den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben. Hazrat Umar ging zu seinem Hodj, zu seiner Unterkunft während der Reise, und er sagte, es ist etwas Ungewöhnliches passiert. Er sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat uns von etwas berichtet, von jemandem, der uns etwas gesagt hatte. Das zeigt aus, dass Gott den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam diese Aussage von Zaid ihn offenbart hat, ihm davon Wissen gegeben hat. Und Hazrat Umar packte Zaid am Hals und sagte zu seinen Gefährten, O ihr Gefährten, in meiner Unterkunft war eine Schlange und ich werde diese entfernen. Und er sagte zu Zaid, ab heute werde ich keinen Kontakt mit dir haben. Einige sagen, dass Zaid später Reue zeigte, aber andere sagen, er fuhr fort mit weiteren heuchlerischen Handlungen. In einer weiteren Begebenheit heißt es, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, 4 Sachen sind die 4 Sachen sind solche, wenn jemand diese tätigt, dann ist er ein Muslim. Und wenn jemand eine von diesen 4 nicht tut, dann haben die anderen 3 keinen Wert und keine Bedeutung. Es ist erstens Namaz, Zakat, Rosa und das Fasten und die Pilgerfahrt. Der Glaube daran und die Handlungen dementsprechend sind notwendig. Das Gebet, Zakat und das Fasten, wenn man gesund ist, und auch die Pilgerfahrt. Derjenige, der dazu fähig ist, sollte dies tun. Der Glaube daran und die Handlungen danach sind notwendig. Nun, diese stehen in den Büchern und die Muslime selbst sagen, wenn man ein Muslim ist, muss man diese Handlungen vollziehen. Und nun sind Muslime oder Gelehrte entstanden, die diesen zuwiderhandeln. Der zweite Gefährte, über den ich berichten möchte, ist Hazrat Abdullah bin Masud, radhiyallahu anhu. Seine Kunyat ist Abdurrahman und seine Mutter hieß Abd. Er starb im Jahre 32 nach der Hijra. Sein Vater hieß Masud bin Rafil. Hazrat Abdullah bin Masud war derjenige, der in der frühislamischen Zeit den Islam annahm. Seine Schwester Fatima und ihr Mann Zaid, als die beiden den Islam annahmen, auch in diesem Moment nahm er den Islam an. Er nahm den Islam an, bevor der Dari Arkam, dieser Versammlungsort, bevor man sich dort versammelte, nahm er schon den Islam an. Und er sagt, er war die 6. Person, die den Islam annahm. Er sagt, wie er den Islam angenommen hat, folgendermaßen. Er sagt, dass ich in diesem Alter war, als ich vollkommenen Verstand hatte, ich war im Erwachsenenalter, und dass ich eines Tages war ich
auf der Weide mit Ziegen und ich sah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und er sagte zu mir: Oh Junge, hast du Milch? Und er sagte: Ja, ich habe Milch, aber ich bin nur derjenige, der diese Ziegen führt, aber nicht der Eigentümer bin. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Hol eine Ziege, die kein Milch gibt. Er brachte eine Ziege zu ihr, und der heilige Prophet band ihre Beine und legte die Hand auf ihre Schulter und betete. Und dann geschah etwas, dass sie Milch gab. Und also Abdullah nahm eine Schüssel und füllte diese mit Milch. Und Hazrat Abu Bakr war auch anwesend. Man trank von dieser Milch. Und Hazrat Abdullah, als er sah, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete, sagte: Lehren Sie mir auch bitte die folgenden Gebete. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam legte die Hand auf seine Schulter und sagte: Du bist jemand, der schon gelernt hat, jemand, der auch schnell lernen wird. Und dann sagt er, dass er danach 70 Suchen des Heiligen Koran auswendig lernte. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud, in einer anderen Begebenheit heißt es, dass er ein armer Mann war und hat von einem anderen Mann die Ziegen zur Weide gebracht. Und nach dem Islam wurde er zum Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und wurde durch die Anwesenheit des heiligen Propheten wurde er zu einem Gelehrten. Sein Wissen, sein spirituelles Wissen war sehr hoch, und es heißt, dass man sagte, dass er über den Heiligen Koran sehr viel Wissen besaß und wusste, wann welche Sure offenbart wurde. Und niemand lehnte und leugnete dies. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wies die Menschen an, von 4 Gefährten den Heiligen Koran zu lernen, und davon einer war auch Hazrat Abdullah bin Mas'ud. Hazrat Muslim Maud anhu führt dies aus. Er sagte, die Menschen waren sehr leidenschaftlich dabei, dass sie den Heiligen Koran auswendig lernten, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dann einige Personen ausgebildet, die den Heiligen Koran lernen und anderen lehren. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud war einer von ihnen, derjenige, der den Koran von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gelehrt hat und anderen gelehrt hat, und hat viele Gefährten den heiligen Koran gelernt. Muaz bin Jabal, Ubay bin Ka'b und Hazrat Abdullah bin Mas'ud. Diese waren, unter anderem waren diese von den 4 Lehrern, die den Heiligen Koran lehrten. 2 Muhajirin, 2 Ansar, und von jeder Gruppe, von jedem Stamm waren hier Lehrer, die dann den Heiligen Koran lehrten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diejenigen, die den Heiligen Koran lernen möchten, sollen von Abdullah bin Mas'ud, Salim, Muaz bin Jabal und Ubay bin Ka'b, von diesen 4 Personen den Heiligen Koran lernen. Hazrat Muslim Maud sagt, diese 4 waren es, die den ganzen Koran, den gesamten Koran von heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gelernt haben. Aber außer diesen waren auch weitere Gefährten, die direkt und unmittelbar vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den heiligen Koran lernten. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abdullah bin Mas'ud ein Wort anders aussprach
Und Hazrat Umar sagte, nein, du solltest es so aussprechen. Hazrat Abdullah bin Masud sagte, nein, mich hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dies folgendermaßen gelehrt. Hazrat Umar nahm ihn mit zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, er rezitiert den heiligen Koran falsch. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Hazrat Abdullah bin Masud, rezitiere bitte diesen Vers. Und er rezitierte diesen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dies ist richtig. Hazrat Umar war verwundert und sagte, sie haben mir das anders beigebracht. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nein, das ist auch richtig. Hazrat Muslim sagte, dadurch erkennen wir, dass nicht nur diese 4 Gefährten den heiligen Koran unmittelbar vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gelernt haben, sondern auch andere direkt von diesem Licht profitiert haben. In einer Überlieferung heißt es, dass in Mekka nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den heiligen Koran laut rezitierte von diesen Gefährten war es Hazrat Abdullah bin Masud, das ist Allah nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und die Quraysh, das heißt, Quraysh sagten, niemand hat den heiligen Propheten, den heiligen Koran laut gehört. Kann jemand uns einige Verse vortragen? Und Hazrat Abdullah bin Masud sagte, ja, ich kann dies tun. Und sie sagten nicht, dass die Ungläubigen dir Schaden zufügen, denn du bist ein armer Mann. Wenn du ein ehrenhafter und ein Mann mit Macht wärst, dann würden dich einige Leute beschützen, aber du bist ein armer Mann. Wenn du jetzt den Koran rezitierst, können dich andere Schaden zufügen. Aber er sagte, nein, ich werde dies tun, niemand wird mir Schaden zufügen. Und er rezitierte laut daraufhin den heiligen Koran. Und die Quraysh, die in ihrer Versammlung saßen, waren verwundert, als sie diese Handlung sahen. Und sie sagten, er liest genau das, was Muhammad sallallahu alaihi wasallam von uns berichtet, und sie waren wütend und schlugen auf ihn ein. Aber er hielt nicht davon ab und rezitierte immer weiter. Und sie schlugen ihn. Und als er zurück zu den Gefährten geht, nach dieser Situation, sahen die Gefährten ihn, dass er geschlagen wurde. Und sie sagten, wir wussten, dass dies geschehen würde. Und Hazrat Abdullah bin Masud sagte, in meinen Augen waren die Quraysh, als sie mich schlugen, waren sie minderwertig. Und mir ist es egal, ich werde auch morgen dorthin gehen und den heiligen Koran rezitieren. Die Sahabas sagten, nein, tu das bitte nicht. Als Hazrat Abdullah bin Masud den Islam annahm, war er in der Nähe des heiligen Propheten, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte, dass er in seiner Nähe bleibt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn du meine Stimme hörst und wenn kein Vorhang vor meiner Unterkunft ist, dann komm einfach hinein. Und wenn ein Vorhang ist, dann solltest du nicht hineinkommen. Aber wenn du siehst, dass die Tür offen ist, kein Vorhang vor meiner Tür ist und du meine Stimme hörst, dann kannst du hineinkommen. Er tat alle Dinge für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er zog ihm seine Schuhe an. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ins Badezimmer ging, war er derjenige, der den Vorhang hielt. Also Abdullah bin Masud war ein sehr naher Gefährte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er war derjenige, der sein Bett richtete. Er war derjenige, der sein Miswak, richtete, damit er seine Zähne putzen konnte. Er organisierte Wasser, damit der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam duschen konnte. Er
legte seine Schuhe auf die richtigen Stelle, er richtete seine Schuhe. Aber derjenige, der das Wasser für das Wusu legte, als er auf einer Reise war, der heilige Prophet tat er genau dies weiterhin. Es heißt, dass als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam badete, war er derjenige, der den Vorhang hielt, und als er schlief, der heilige Prophet, dann war er derjenige, der ihn aufweckte. Hazrat Abu Musa sagt, als wir von Jemen zurückkamen, dachten wir, als wir zum ersten Mal von Jemen zurückkamen, dachten wir, dass Abdullah bin Masud ein Verwandter von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist, vom Ahl Bayt ist, weil sie sahen ihn, dass er ins Haus ein- und rausging, dass er vielleicht zum Ahl Bayt gehört. Und als wir neu nach Medina kamen, dachten wir dies. Hazrat Abdullah bin Masud war in beiden Auswanderungen dabei, in der Hijra Hebscha, als die Muslime nach Abyssinien auswanderten und nach Medina. Er war in den verschiedenen Schlachten anwesend. Er war auch von den Gefährten, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schon in ihren Lebzeiten das Paradies, die frohe Botschaft des Paradies gab. In der Schlacht von Badr war auch Hazrat Abdullah bin Masud daran beteiligt, dass Abu Jahl getötet wurde. Nach der Schlacht von Badr sagte der heilige Prophet, gibt es jemanden, der über Abu Jahl berichten kann? Hazrat Abdullah bin Masud ging auf den Schlachtplatz und sah Abu Jahl. Der lag blutüberströmt und war noch am Leben. Und er packte ihn an seinem Bart und sagte, bist du Abu Jahl? Und Abu Jahl sagte, hast du nur einen größeren Führer als mich jemals getötet? Das war die Überlieferung von Bukhari. Und die Überlieferungen von Sahih Muslim ist folgendermaßen, dass Hazrat Abdullah bin Masud, nachdem er den Bart von ihm gepackt hatte, von Abu Jahl, sagte, bist du Abu Jahl? Und Abu Jahl sagte daraufhin, hast du jemals einen größeren Führer als mich getötet? Und Abu Jahl sagte, hätten mich nicht Bauern getötet, wäre ich von einem ehrenhafteren Menschen getötet worden. Also Muslim Maud hat in seiner Tafsir al-Kabir geschrieben, dass die Gegner sehr neidisch waren. Und Hazrat Abdullah bin Masud heißt es, dass er nach der Schlacht von Badr auf den Schlachtplatz ging und einige Führer sah und Abu Jahl sah. Und genau dieses Gespräch fand statt und Abu Jahl sagte, wäre ich nicht von Bauern getötet worden, und mach so, wenn du mich jetzt tötest, dass du meinen Hals abschneidest, dass mein Hals deutlich erkennbar ist, damit man sieht, dass ich ein großer Führer war. Doch Hazrat Abdullah bin Masud sagte, nein, ich werde auch diesen letzten Wunsch von dir nicht erfüllen. Und Hazrat Muslim Maud sagte, welch ein Feuer war es, dass Abu Jahl so dieses Feuer in ihm entfachte, dass er da lag. Er wollte den heiligen Propheten unbedingt Schaden zufügen und töten. Aber als er da lag und war er solcher Schmerz und Trauer, dass 2 Jugendliche ihn getötet haben und am Ende er diesen einen Wunsch hegte, aber auch dieser Wunsch wurde ihm nicht gewährt. Er ging aus dieser Welt in Feuer.
Hazrat Abdullah, als er nach Medina auswanderte, war er bei Hazrat Muaz, war seine Unterkunft bei Hazrat Muaz, aber einige sagen bei Hazrat Saad. Seine Bruderschaft war mit Suad. In den Tagen von Medina, in den Anfangstagen, war seine finanzielle Lage nicht gut. Als der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Unterkunft für die Muhajirin bereitstellte in der Nähe der Moschee, in der Nähe der Masjid al-Nabwi, sagte ein Gefährte, dass Abdullah bin Masud ein armer Mann ist und er sollte eine Unterkunft erhalten. Und der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, als Abdullah bin Masud eine Unterkunft erhalten sollte, sagten einige Gefährten, wir haben große finanzielle Möglichkeiten und wir sollten einen Platz bekommen in der Nähe des Heiligen Propheten. Der Heilige Prophet sagte, bin ich etwa gesandt worden, dass die Ärmeren nicht geehrt werden? Und er gewährte Hazrat Abdullah bin Masud einen Platz in der Nähe von der Moschee Nabwi. Einmal sagte der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass er die Surah Nisa vortragen solle. Und er sagte, wie soll ich diese vortragen? Denn diese Surah, dieses Kapitel, wurde doch ihnen offenbart. Und der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich möchte gerne, dass jemand anderes diese vorträgt. Und dann trug er diese Surah vor. Und als er an einer Stelle anlangte, in der es Folgendes heißt, wie wird die Lage sein, wenn wir von jeder Gemeinschaft einen Zeugen hervorholen und dich auch als Zeugen hervorholen. Und daraufhin begann der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu weinen, Tränen kamen aus seinen Augen. Einmal war Hazrat Umar in Ort Arafat und jemand kam zu ihm und sagte, oh Amirul Mu'minin, also es ist in der Zeit des Khalifats von Hazrat Umar. Und er sagte, dass ich jemanden kenne, der den Heiligen Koran, die Verse aufschreibt, und es ist Hazrat Abdullah bin Masud. Und der Heilige Hazrat Umar sagte, niemand hat das größere Recht, dies zu tun und ihn aufzuschreiben. Einmal heißt es, dass Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar zu Heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehen wollten und sie sahen Hazrat Abdullah bin Masud, der betete und den Koran rezitierte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war auch anwesend und sah ihn und hielt an und hörte ihm zu. Als er in die Niederwerfung ging, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, was du verlangen wirst, wird Gott dir erfüllen. Und daraufhin ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Und der heilige Prophet sagte, wenn jemand in solch schöner Art den Heiligen Koran rezitieren möchte und lernen möchte, dann soll er zu Hazrat Abdullah bin Masud gehen, um dies zu lernen. Einmal heißt es, dass einige Gefährten zu Hazrat Huzaifa gingen und fragten nach einem Gefährten, der sehr nahe dem heiligen Propheten stand und all dies tut, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam getan hat und von ihm Überlieferungen hören möchte. Und Hazrat Huzaifa sagte, der am nächsten Stehende war Hazrat Abdullah bin Masud. Er war derjenige, der mit solchem Eifer und Leidenschaft
die Sunna, die Praxis der heiligen Propheten vollzog. Und nach dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde gefragt, wer ist derjenige, der die Praxis des heiligen Propheten so sehr erfüllt, dass wir von ihm lernen können. Und Hazrat Huzaifa sagte, es ist Hazrat Abdullah bin Mas'ud, der so sehr ihm nahe stand, dass er die Praxis im Detail erfüllte. Und das war auch der Grund, warum der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn immer bei sich hielt. Der Sohn von Hazrat Abdullah bin Mas'ud, Ubaidullah, sagt, es war seine Angewohnheit, wenn die Menschen nachts schliefen, stand er auf und verrichtete das Tahajjud-Gebet und verrichtete sehr lange das Tahajjud-Gebet. Hazrat Ali sagte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn ich ohne einen Ratschlag zu nehmen jemanden zum Amid erklären würde, so hätte ich es mit Abdullah bin Mas'ud getan und hätte ihn zum Amid erklärt, ohne einen Ratschlag von jemandem zu holen. In einem Buch heißt es, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagte, wenn ich außer der Majlis Shura aus einem Ratschlag zu holen, jemanden zu einem Amid erklären oder benennen wollen würde, dann würde ich es mit Abdullah bin Mas'ud tun und ihn zum Amid ernennen. Die Frau, also Zainab, sagt, dass als er Hazrat Abdullah bin Mas'ud ins Haus einging, war eine ältere Dame anwesend. Und sie war beschäftigt mit dieser älteren Dame und sie erschrak daraufhin und sie taten etwas, was Hazrat Abdullah bin Mas'ud nicht gefiel und sie versteckte daraufhin die Sache. Und Hazrat Abdullah bin Mas'ud kam zu ihr und sagte, das ist nicht das, was du tun sollst. Und die Verwandtschaft von Hazrat Abdullah bin Mas'ud ist frei von Götzendienst. Nun, es war eine Sache, dass auch aufgrund kleiner Krankheiten die Frau von ihm zu einem Juden ging, um sich heilen zu lassen durch Aussprüche. Und Abdullah bin Mas'ud sagte, das ist alles falsch, das ist alles nur Aberglaube. Wichtig ist, dass du die Gebete des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam rezitierst. Und daraufhin rezitierte er ein Gebet und sagte, das Gebet, das O mein Herr, heile die Menschen, denn du bist derjenige, der heilen kann. Nur du allein bist der Heilende. Also sagt, diejenigen, die zu anderen Menschen gehen, die nicht die Gebete verrichten, aber durch esoterischen Methoden versuchen, Heilung zu finden, dadurch und nicht die Gebete verrichten, das ist falsch, denn die Gebete und das richtige Verhalten ist notwendig. Einmal wurde Wasser verlangt und es war kein Wasser vorhanden und er wies eine Dienerin an, Wasser zu holen und sie kam für eine lange Zeit nicht zurück. Und als sie zurückkam,
sagte, nun, er ging zu jemandem nach Hause und es wurde Wasser verlangt und die Dienerin nahm sich sehr Zeit und als sie zurückkam, sagte die Frau des Gefährten, dass sie sehr, sehr schwach ist und es schnell hätte erledigen sollen und hat ihn verdammt. Und daraufhin ging Hazrat Abdullah bin Masud zurück. Und am nächsten Tag fragte ihn der Gefährte, warum er so schnell zurückgegangen ist. Und er sagte, ohne zu trinken, und er sagte, wenn jemand einen verdammt, ohne dass er irgendeine Schuld trägt, dann möchte ich nicht dabei sein. Und Abdullah bin Masud war jemand, der Hazrat Allah sagt, dass er besonders parfümiert war, sehr gerne Parfüm dran machte und einmal sagte man zum Hazrat Abdullah bin Masud, dass er zu einem Baum steigen sollte, um etwas zu holen und die Gefährten sahen, dass er ja sehr schlank ist und lachten darüber, wie er klein und wie er dünn ist. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, warum tut ihr das? Denn diese Waden werden im Paradies sehr wertvoll sein. Zaid bin Wahab sagt, dass ich einmal bei Hazrat Umar war. Hazrat Abdullah bin Masud kam und er war nicht besonders groß und ihn sah man nicht bei der Menge der anderen Menschen. Und Hazrat Umar, als er ihn sah, lächelte er und daraufhin sprach er nur mit ihm. Und Hazrat Abdullah stand die ganze Zeit. Und als Hazrat Umar begann mit ihm zu sprechen, stand Hazrat Abdullah auf und stand. Und als er da wegging, und Hazrat Umar sah ihn die ganze Zeit an, bis er nicht mehr zu sehen war. Und Hazrat Umar sagte, dieser Mann ist voller Wissen, ein Wissensschatz. Über den Rang seines Wissens kann man erkennen, dass als Muaz bin Jabal, der Tod von Muaz bin Jabal nahe war, sagte er, dass eine Weisheit ihm übermittelt werden solle. Und es wurde gesagt, es gibt einen bestimmten Rang, Weisheit zu erlangen. Die Gefährten wollten, die Menschen wollten von Hazrat Muaz bin Jabal eine Weisheit. Und er sagte, es gibt einen besonderen Rang, den man erlangen muss. Und daraufhin nannte er Namen. Und da in diesen Namen war auch Hazrat Abdullah bin Masud derjenige, der ihn nannte. Des Weiteren wurde er einmal nach Kufa gesandt und es hieß, dass er ein sehr, sehr naher Gefährte des heiligen Propheten war und man ihm zuhören sollte und von ihm Wissen lernen sollte. In der Zeit der letzten Krankheit von Abdullah bin Masud wurde er gefragt, haben Sie etwas auf dem Herzen? Und er sagte, ja, ich denke, ich habe sehr viele Sünden begangen. Und Hazrat Usman sagte zu ihm, was brauchen Sie, was benötigen Sie? Und er sagte, ich brauche die Gnade von Allah. Hazrat Usman sagte, soll ich einen Arzt herbeirufen? Und
Abdullah sagte, der Arzt hat mich doch krank gemacht. Und ich bin zufrieden mit der Zufriedenheit Allahs. Hazrat Usman sagte, soll ich ein Wasifa, ein Sold für sie festlegen? Er sagte, ich brauche es nicht. Und er sagte, dies wird doch für deine Töchter von Bedeutung sein. Und Abdullah bin Masud sagte, werden etwa meine Töchter abhängig sein, wenn sie sollten nicht bekommen? Und er sagte, er war vollkommen in Allahs Vertrauen und traute vollkommen Allah. Einmal heißt es, dass jemand Hazrat Abdullah bin Masud traf und einen Traum schilderte. Und er sagte, ich habe in der Nacht sie gesehen. Und ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen, dass er an einem Podest steht und Abdullah sitzt und der heilige Prophet sagt, komm zu mir. Und der Abdullah bin Masud sagte, hast du wirklich diesen Traum gesehen? Und er sagte, ja. Und Abdullah bin Masud sagte, bist du hergekommen, um mein Namaz Janaza zu leiten? Weil es war ein Zeichen, dass er bald sterben würde. Als er krank wurde, wurde er von Kufa nach Medina zurückgerufen. Die Menschen von Kufa sagten, sie werden ihn beschützen, doch Hazrat Usman rief ihn zurück nach Medina. Dann, als er in Medina war, obwohl die Menschen in Kufa wollten, dass er in Kufa bleibt, doch er sagte, der Khalifa der Zeit hat eine Anweisung gegeben und es ist Pflicht für mich, diese Anweisung zu befolgen. Und er sagte, es werden in naher Zukunft Unruhen stattfinden und ich möchte nicht derjenige sein, der an diesen Unruhen beteiligt ist. Und er kriegte zurück nach Medina und starb im Jahre 32 nach der Hijra und Hazrat Usman Anhu leitete das Namaz Janaza und er wurde in Jannatul Baqi beerdigt und sein Alter war etwas mehr als 60 Jahre. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass sein Alter über 70 war. Bei seinem Tod sagte Hazrat Musa zu Ibn Masud, sagt er, gibt es jemanden überhaupt, dass nach seinem Tode ein solch guter Mensch vorhanden ist? Und Ibn Masud sagte, er war so nah an dem heiligen Propheten, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn zu sich rief, als wir nicht zu ihm konnten und mit ihm sprach. Das heißt, dass es gibt zwei Gefährten. Ein Beispiel. Einer, der fastet und sofort, wenn das Fasten bricht, die Fastenzeit bricht, er sofort das Fasten bricht und dann das Gebet verrichtet. Und es gibt eine Art der Gefährten, die ein bisschen Zeit ließ, auch für das Gebet. Und Hazrat Aisha fragte, wer ist der erste Gefährte? Und es wurde gesagt, das ist Abdullah bin Masud. Und so sagt, inshallah wird er weiterhin einige Begebenheiten von Gefährten berichten. Möge Allah uns die Kraft geben, diesen Vorbildern zu folgen.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر